Hallo und herzlich willkommen bei meinem ersten Video. Bei diesem Video handelt es sich um das DJI Pocket 2. Da geht es um das Unboxing. Schauen wir mal, was da drin ist. Es ist ein sehr kleines Paket. Wo ich es heute bekommen habe, habe ich mich natürlich sehr darüber gewundert, wie klein es doch wirklich ist. Ich hoffe, dass ich es auch richtig aufmache. Das geht hier von der Seite. Sehr gute Idee eigentlich. Da ist das kleine Stück. Wow. Schöne Hardcase-Schale, damit es geschützt ist. Macht einen sehr guten Eindruck. Ich hoffe, dass es ja, sehr bequem aus der Schale rauskommt. Macht einen super Eindruck. Ja, es ist schon ziemlich lustig. Sehr klein. Liegt auch gut in der Hand. Ja. Was da noch für weitere Dinge im Karton sind. Ganzes Zubehör. Ja, das ist der Steuerstick, ich von ausgehe, den wir dann nachher anschließen werden. Ja, alles sehr robust. Man kriegt es halt sehr schwer aus dem Paket raus. Ein Päckchen. Ich denke mal, das ist dann halt fürs Stativ, dass man das hier unten dran machen kann. Von aus. Werden wir auch noch rausfinden. Ist nichts mehr im Paket drin. Päckchen. Das ist dann die Schlaufe, damit es auch sicher in der Hand ist. Das USB Typ C Anschluss. Ja, wie auch immer. Und das ist, ja, ich gehe mal
davon aus, dass das die Anschlüsse sind für die Handys verschiedener Marken, wie bei dem jetzt die iPhone-Modelle, bei dem dann die Android-Modelle. Ja, um es nur mal zu vergleichen, wie groß das Gerät doch ist, habe ich mal von meinem Sohn ein kleines Auto genommen, um euch das mal vorzuführen. Ein Spielzeugauto. Ja, das DJI Pocket 2 ist natürlich fast in der Größe eines kleinen Autos mit viel Leistung. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Hallo und herzlich willkommen bei meinem ersten Video. Bei diesem Video handelt es sich um das DJI Pocket 2. Da geht es um das Unboxing. Schauen wir mal, was da drin ist. Es ist ein sehr kleines Paket. Als ich es heute bekommen habe, habe ich mich natürlich sehr darüber gewundert, wie klein es noch wirklich ist. Ich hoffe, dass ich es auch richtig aufmache. Naja, es geht hier von der Seite. Sehr gute Idee eigentlich. Da ist das kleine Stück. Wow. Schöne Hardcase-Schale, damit es geschützt ist. Macht einen sehr guten Eindruck. Ich hoffe, dass es auch, ja, sehr bequem aus der Schale rauskommt. Macht einen super Eindruck. Ja, es ist schon ziemlich lustig. Sehr klein. Liegt auch gut in der Hand. Ja. Gucken wir mal, was da noch für weitere Dinge im Karton sind. Das ganze Zubehör. Ja, das ist der Steuerstick, wo ich von ausgehe, den wir dann nachher anschließen werden. Ja, alles sehr robust. Man kriegt es halt sehr schwer aus dem Paket raus. Ein Päckchen. Also, ich denke mal, das ist dann halt fürs Stativ, dass man das hier unten dran machen kann. Davon aus. Werden wir auch noch rausfinden.
ist nichts mehr im Paket drin. Päckchen. Das ist dann die Schlaufe, damit es auch sicher in der Hand ist. Das USB Typ C Anschluss. Ja, auch immer. Und das ist, ja, ich gehe mal davon aus, dass das die Anschlüsse sind für die Handys verschiedener Marken, wie bei dem jetzt die iPhone-Modelle, bei ihm dann die Android-Modelle. Ja, um es nur mal zu vergleichen, wie groß das Gerät doch ist, habe ich noch von meinem Sohn ein kleines Auto genommen, um euch das mal vorzuführen. Ein Spielzeugauto. Ja, und das DJI Pocket 2 ist natürlich fast in der Größe eines kleinen Autos mit viel Leistung. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal.